young man have these? Ja, Kamin-Update. Ich hab heute nichts versäumt, denn ich hab nur von dir geträumt. Ich befinde mich wieder in meinen vorbildlichen Arbeitsklamotten, weil heute wieder am Kamin weitergebaut. Achtet nicht auf meine Adiletten, ich hab ein bisschen gebläht. Ihr seht, das Ding ist vollständig verkleidet. Es wurde das Wandregal rausgerissen. Ich weiß nicht, habt ihr das Regal schon mal gesehen? Keine Ahnung. Auf jeden Fall ist das jetzt Geschichte, weil der Kaminbauer da dran muss. Das Ding wurde abgenommen. Der Kasten wurde gemauert. Jungs, es nimmt Form an. Die Ablage wurde gefliest. Und er hat so ein paar Schlitze für die Lüftung. Wo ein kleines Missgeschick passiert ist, das war dann natürlich nicht ich. Ich liege hier gerade übrigens auf dem Boden. Und zwar müssen in diese Lüftungsschlitze die Dinger hier rein, aber warum passt da nicht? Ich habe einen weiteren Fehler entdeckt. Auf jeden Fall muss das Ganze hier einen Zentimeter höher, damit die Kante nicht über die Kante guckt. Kriegen wir hin. Ah, das war zu tief drin. Ups. So, das sind Waage. Ganz wichtig, 30 € Action Multitool. Funktioniert super. Das Beste an dem Ding ist, dass es nach 3 Jahren immer noch so einen extremen Chemiegeruch hat. Liebe ich. Junge, ich glaube, meine Hände vibrieren mehr als dieses Schneideblatt. Moment der Wahrheit. Alter, wie angegossen. So, Seite 2. Mit. Andere Seite. Gleiches Problem. Zentimeter. Junge, ich kau das schneller durch. So, mal kicken. Hab das Ding vergessen. Was ist hier los? Junge, ich bin so am Schwitzen, nur vom Liegen. Okay, der ist ein bisschen höher. Verstehe ich nicht. Egal. So, ich hab fertig. Macht das Plus weg, wenn ihr sehen wollt, wie das Ding hier fein verputzt wird. Mit irgendeiner Spachteltechnik, keine Ahnung. Crazy Trick, oder? Ich hab heute